So, dann gehen wir noch auf Facebook, um uns hier live zu schalten. Aline, du bist ready? Bin ich jetzt schon online? Ja, jetzt gleich, warte. Ja. Jawohl, wir sind live. Wunderbar. Einen wunderbaren guten Abend, ihr Lieben. Ich lobe euch, ihr haltet gut durch. Heute haben wir den Tag 9 von 10 von unserem Kamingespräch und ein Tag ist interessanter als der andere. Und heute werden neue Maßstäbe gesetzt bei uns. Heute geht es nämlich darum, aus physischer und aus energetischer Sicht neue Häuser, neue Räume zu gestalten. Ich habe heute eine ganz wunderbare Lady hier zu Gast, frisch importiert aus Italien. Und zwar ist die Aline holistische Architektin und sie ist Expertin für Retreat-Design und nachhaltige Urlaubshäuser. Also sie hilft uns allen, wenn wir in Urlaub gehen, dass wir an energiereichen Plätzen sind. Und sie hat eben das Bewusstsein und sie denkt ganzheitlich. Da geht es nicht nur Stein auf Stein oder Holz auf Holz, sondern sie prüft genau, welche Baustoffe brauche ich, wie, an welchem Platz vor allen Dingen schwingt sich's gut, ein Haus aufzubauen. Und liebe Aline, ich grüße dich ganz, ganz herzlich. Ich finde es total spannend, dass wir heute Abend so ganz abseits von menschlichem Körper und von Therapie und Gesichtspflege und was wir alles hatten, alles wunderbare Themen. Und heute gehen wir an das äußere Seelenhaus, unser Haus, unser Wohnraum. Herzlich willkommen, schön, dass du da bist, Aline. Herzlich willkommen. Ja, danke für deinen Willkommensgruß und vor allen Dingen für die wunderbare Einführung. Ich glaube, du hast schon alles gesagt, was gesagt werden muss. Ja, also ich glaube nicht, dass sich deine Kompetenz auf 2 Sätzchen reduzieren lässt, Aline. Aline, wir sind total neugierig. Sag uns bitte, wie war so dein Werdegang? Also wenn man Architektur studiert, dann ist man wahrscheinlich erstmal so im Standardprogramm drin. Macht erst so seine Erfahrungen. Und wie hast du es geschafft, dass du dann quasi in so eine ganz energetische, ganzheitliche, ich möchte sogar sagen, spirituelle Ecke hineingegangen bist? Also der Werdegang ist ein bisschen lange. Ich versuche ihn zu kürzen. Machen wir einfach kürzer. Genau. Es ist tatsächlich so, dass, also ich habe ich habe von klein auf, war ich immer sehr auch der Kunst verbunden. Und was vielleicht noch wichtig ist zu nennen, ist, dass ich im Kindergarten bei Klosternonnen gewesen bin, in der Grundschule bin ich bei Franziskanermönchen und im Gymnasium in einer Benediktinerabtei gewesen. Also das nur, um die Basis zu verstehen. Ja, ich habe auch Leistungskurs gehabt und war schon immer sehr der Architektur verbunden. Also mir hat es schon immer gefallen, meinen eigenen Rückzugsort zu kreieren, etc. etc. Und ich glaube, dieser Mix, der schon an der Basis damals zur Verfügung stand, der hat mich dann im Leben begleitet. Und ich bin dann irgendwann eben nach dem Studium der Kunstgeschichte in Würzburg, bin ich dann nach Italien, nach Venedig, die Stadt der Künste gekommen, wo man natürlich Pur, gell, dieses Venedig. sehr inspiriert wird. Genau. Habe da Architektur studiert und habe eine bestimmte Art von Architektur, die humanistische Art wirklich gelernt, was mich sehr weitergeführt hat. Also es war jetzt keine TU, ja, also keine technische Ausbildung in dem Sinn, sondern man ist da schon auf eine andere Betrachtungsweise der Architektur an sich also eingeschult worden. Und das war schon. Speziellen Ausbildungszweig humanistische Architektur? Nein, das ist einfach die Universität, wie die strukturiert ist in Venedig. Ah ja. Also es war sehr kreativ und humanistisch veranlagt. Und wie gesagt, also da wird Architektur noch tatsächlich im Sinne von
gesellschaftliche Entwicklungsstruktur beziehungsweise der Gesellschaft und der Entwicklungsstruktur der Gesellschaft eine Form zu geben, dass der Architekt in seinem Tun auch auf die Entwicklungsstruktur der Gesellschaft einwirkt, ja, und das ist natürlich schon sehr wichtig. Im Jahr 2000 war ja dann das Jubiläum auch noch der Kirche. Und da war ich gerade am Ende und habe tatsächlich dann auch ein Projekt gewählt, also ein architektonisches Projekt, das die Vereinung der Religionen, der verschiedenen Kulturen, der Weltreligionen als Thema hatte, weil ich eben schon immer so sehr davon durch meine Kindheitserfahrung auch beeinflusst Deshalb war. hast du diese Klosterschule da quasi erwähnt, dass du diese spirituelle Grundbasis, auf der du quasi damals schon aufgezogen wurdest. Genau, richtig, ja. Also ich glaube, das war damals sehr wichtig einfach, dass das mich dann im Werdegang auch begleitet hat, ja. Und das war noch unbewusst damals. Ich hatte damals auch während der Uni auch und als ich diese Planung zur Kirche, für diese Jubiläumskirche gemacht hatte, hat mich das auch sehr fasziniert, was der Lichteinfluss, das Spiel mit dem Licht in den Gebäuden, was das für eine Wirkung haben kann an Raumgefühl und auch an Bewusstsein des Raumes, in dem man sich befindet. Damit habe ich auch sehr viel dann in Modellbauten gespielt. Und das hat ja auch wieder mit Spiritualität zu tun. Ne? Ja, und dann ging es zurück nach Deutschland und da bin ich in einen absolut technischen Bereich gekommen. Da ging es dann um Energiesparprotokolle und ist die Welt erstmal so ein bisschen untergegangen und ich habe mich wirklich sehr auch darauf dann konzentriert, auf Passivhausprotokolle und so weiter. Wolltest du das? Wolltest du in diese technische Welt gehen oder war das irgendwie einfach erforderlich, weil du eine andere Stelle gesucht hast und es hat sich gerade angeboten oder war das eine ganz bewusste Wahl, dich da auf diese technische Ebene zurückzubegeben oder überhaupt zu begeben oder als Ergänzung oder? Es war eigentlich ein lustiger Zufall, denn ich bin ja angestellt gewesen, 2 Jahre da in einem Ingenieurbüro in Deutschland eben und hatte komplette Narrenfreiheit und habe mich für ein Seminar angemeldet. Da ging es eben um schon nachhaltiges Bauen und Energiesparprodukte, also nicht, ja, Energiesparhäuser. Und damals hatte ich auch schon das Konzept von Lehmbauten kennengelernt auf diesem Seminar, aber auf der anderen Seite auch diese Energiesparprotokolle, Passivhäuser. Und das hat mich beides sehr fasziniert. Und ich bin dann nach 2 Jahren bin ich schon wieder nach Italien zurückgekommen und habe gesehen, dass es hier noch im absoluten Embryonenstatus war. Entwicklungsland. Und habe mich dann hier mit Klimahausagentur und so weiter weitergebildet und bin dann eigentlich ungewollt immer mehr in diese Richtung gegangen. Muss dir ganz ehrlich sagen, es war für mich wirklich eine Mission damals. Es hat aber auch trotz alledem mit Wohlfühlräumen zu tun. Ja, es geht ja dennoch um ein bestimmtes Raumgefühl, auch bei Energiesparhäusern. Und für mich war das wirklich damals eine Mission. Wir waren hier im Bereich von der Brescianer Gardasee-Seite, waren wir wirklich die Ersten mit einem Kollegen zusammen, die eben die Passivhausausbildung auch hatten. Und wir waren ja auch noch jünger, ne? Wir waren so angespornt, dass wir dann auf den verschiedenen Kommunen oder Gemeinden hier am Abend Vorträge für die Einwohner gehalten haben, um zu erklären, wie man die Häuser besser dämmen kann. Und vor allen Dingen haben wir damals schon erklärt, wie man die Bestandsbauten in Schulen, und da ging es dann auch schon los, so sanieren kann, dass es ein bessere, nicht nur von der energetischen Einsparungssichtweise her, sondern auch vom Raumgefühl, für ein gesünderes Raumgefühl und für, ja, was Lichtqualität etc. angeht, für die Schüler, wie man das umsetzen kann. Und das war wirklich, hat hier ganz...
Hat ja natürlich auch eine starke Auswirkung auf die Psyche, gell? Lichtverhältnisse. Absolut, Ja. absolut, ja, genau. Also ich weiß nicht, wie es dir geht, aber ich bin sehr, sehr, ich bin sehr also Tageslicht abhängig. Da Mir habe ich geht es eine ganz auch andere so. Energie. Je mehr Licht ich habe, ich liebe deshalb auch den Sommer. Ja, ich liebe es auch im Herbst, wenn dieses schöne warme Licht so in der Abenddämmerung, das liebe ich auch. Aber mit so kaltem Licht, so wie so in der Jahreszeit, wie wir es jetzt haben, ist nicht so mein Ding. Ich bin ja auch eine Herbstkatze, weißt du, also äh, das prägt ja natürlich auch. Jetzt habe Monika, ich dich weißt du, aber dass es, unterbrochen. nee, ist okay, weißt du, dass es Happy Lamps gibt? Was ist Happy Lamps? Glückliche Lämmer oder was? Nein, also ich weiß nicht, ob es wirklich jetzt aus England kommt, aber gibt sehr viele Studien schon seit langem dazu, denn in bestimmten Ländern, die jetzt eben in England wenig Sonnenlicht haben, Mhm. besteht eine ganz hohe Rate an Selbstmord beziehungsweise auch Mhm. psychischen Krankheiten. Mhm. Und da hat man wirklich diese Lampen entwickelt, die ein natürliches Tageslicht simulieren. Mhm. Und das hat man inzwischen auch in verschiedenen, ja, wenn es Großbüros oder so gibt, ja, wo Oder auch viele, in psychischen, also auch in Kliniken mit, Krankenhäusern, ja, in Kliniken wird das ja, eingesetzt, ja. Depressionen, gell, ist das ganz viel. Genau, genau. Ja. Also Tageslichtqualität ist sehr, sehr, sehr wichtig, ja, Mhm. Ich bin froh, ich habe hier eine große Fensterfront, da kommt viel Licht rein. fantastisch. Da bin ich froh drüber. Und sie gibt einen wahnsinnig tollen Bezug zur Natur außen, zur Außenwelt. Das sowieso, ja. Weißt, die Natur ist für mich ja sowieso die Lehrmeisterin schlechthin, Ja. wie Leben funktioniert und wie diese Gesetzmäßigkeiten funktionieren. Ja, erzähl aber jetzt mal bitte weiter. Jetzt hast du da in Italien Entwicklungshilfe geleistet, am Gardasee entlang. Ja, ich habe Ist es da Entwicklung. gut angenommen worden oder ist das eine sehr, weil es halt neu war, etwas ganz was Schwerfälliges wieder gewesen? Was heißt da wieder? Ja. Du, ich sage dir ganz ehrlich, ganz zu Beginn, als ich hier auch mit Kollegen oder mit Baufirmen zu tun hatte, kam sehr oft die Aussage, naja, das ist alles Zeugs, das gibt es im Norden oder Klimahaus, das ist gut in Bozen, aber das hat mit uns hier nichts zu tun. Mhm, mhm. Tatsache ist, dass es heute, also das Klimahausprotokoll ist eines der angesehensten Protokolle in Italien. Und jeder versucht inzwischen den Klimahausstandard zu erzielen. Also es war zunächst mal so ein bisschen so, alles was Neues ist immer ein bisschen Grundsätzlich, ja. genau Mhm. spooky, aber es ist sehr gut angenommen worden. Und wir haben auch wirklich, also ich habe hier auch hier in der Umgebung ein Passivhaus realisiert und es war sehr schön. Es war auch mit der Firma der ersten zusammenzuarbeiten. Die hatte noch nie eine Dämmung eingesetzt. Also das war irgendwie, ich fand es damals sehr schön. Es hat mich amüsiert. Also Jetzt ist ja nicht jeder vom Fach. Vielleicht magst du ganz kurz erklären, was ist ein Passivhaus? ein Passivhaus ist ein Gebäude, das so gut konzipiert ist, auch von der Räumlichkeit und von der Geometrie, aber auch von der Dämmung. Ich glaube, also Mhm. Fenster müssen einen bestimmten Dämmwert haben, die Wände, das Dach, wie sagt man, die Bodenplatte etc. Das Mhm. Gebäude, es hat so eine gut gedämmte Hülle, dass der Energieverbrauch minimal ist. Also in Okay. Deutschland spricht Mhm. man oft von 1 Liter Haus oder 1,5 Liter Haus oder 3 Liter Haus. Das ist Mhm. dann Mhm. den Verbrauch Mhm. des Gebäudes an, ja. Wie bei den Waschmaschinen A, B, C und D. Genau, genau. Also wenn jetzt ein Bestandsbau aus den 80er Jahren oder so, das noch nicht, der ja noch im Ursprung steht, vielleicht 500 Kilowatt oder so pro Quadratmeter verbraucht, dann braucht es halt ein Passivhaus, braucht vielleicht 15 Kilowatt, ja. Also Mhm. das wird, Mhm. um diese Spanne zu verstehen, was Mhm. da, also es ist ein sehr, ja, es ist ein Energiesparhaus. Mhm. Man muss natürlich auch bestimmte Gepflogenheiten in seinem Lebensvorgang, seinem Lebensrhythmus
bisschen ändern, also versuchen zu verstehen, wann kann ich meine Waschmaschine besser mit meinem Energieverbrauch koppeln, wenn ich jetzt Sonnenallergie, also Solarenergie, Allergie. die hatte ich als Kind auch mal. Sitzt noch drin. Ja, die war auch schlimm. Solarenergie gekoppelt etc. Also ja, aber ich möchte jetzt leider nicht, dass sonst kommen wir weg vom Thema. Und heute baust du ausschließlich solche Passivhäuser? Ich habe im Grunde seit damals sind es jetzt nicht unbedingt auch zertifizierte Passivhäuser, aber es sind alles sehr hochwertige Energiesparhäuser. Ja. Und wenn du hast vorher gerade von Lehmbauten gesprochen, sind diese Passivhäuser dann auch aus Lehm oder gibt es da die normalen Üttungsteine oder die Betonsteine oder sind es dann Holzhäuser? Also das ist genau der Punkt, wo ich dann ein bisschen umgeswitcht habe, eben zu einem bestimmten Zeitpunkt. Jetzt grundsätzlich, aber ich bin dann auf eine neue Betrachtungsweise gekommen, denn diese ganzen Dämmmaterialien werden ja natürlich auch gepusht, aber sind nicht unbedingt, also helfen vielleicht schon zwar auch den Energieverbrauch zu reduzieren, aber nicht alle Materialien sind tatsächlich nachhaltig, beziehungsweise auch wenn wir jetzt heute von CO2 sprechen, dann oftmals spricht man wirklich nur über den Verbrauch jetzt eben des Gebäudes, aber man muss das Ganze so ganzheitlich sehen. Das ist jetzt aber nicht mit dem Rest der Ganzheitlichkeit zu verwechseln, was ich sonst anspreche, dass man auch wirklich den ganzen Lebenszyklus eines Gebäudes in Betrachtung zieht. Das heißt, von der Entstehung des Materials zur Verarbeitung, zur Errichtung des Baus und auch zur Entsorgung, wenn das Gebäude mal nicht, also überfällig ist und nicht mehr, also wie sagt man dann, also gebaut werden muss, ja. Und dieser ganze Zyklus muss auch berücksichtigt werden. Und das tut man meistens bei unseren Berechnungen nicht. Also wir berechnen meistens nur den Verbrauch des Gebäudes selbst. Aha, Ne? okay. Also auch bei den CO2-Ausstößen wird meistens ein sehr, sehr wichtiger Teil eben vergessen. Und jetzt nochmal zu deinem Thema, aus welchen Materialien die sind. Sehr oft sind es eben industriell angefertigte Materialien, die ja nicht unbedingt auch gesund sind, aber auch eben nicht nachhaltig. Und gehen halt auf Masse wahrscheinlich, gell? Und das sind zwei Paar Stiefel, ja. Also wenn ich jetzt ein Passivhaus, ich möchte aber jetzt nicht schlecht über das Passivhaus reden, also da gibt es ja auch viele Möglichkeiten, aber Energiesparhaus, ja, heißt jetzt nicht unbedingt, dass es auch wirklich nachhaltig ist im kompletten, ganzheitlichen Sinne von Nachhaltigkeit. Und Holzhaus ja, schon wesentlich, aber wir müssen auch immer berechnen, dass wenn wir jetzt alle auf Holz umsteigen würden, das Holz braucht so und so viele Jahre, mindestens 10 Jahre, bis es nachwächst. Wenn wir jetzt alle anfangen würden abzuholzen, um Holzbauten zu realisieren, haben wir Ja, auch auch nicht so lustig, gell? Dann haben wir wieder Probleme mit unseren Wäldern. Also es gibt aber auch viele Materialien eben, die schon zur Verfügung stehen. Und mit welchen Materialien arbeitest du da vorwiegend dann? Also ich habe mich, als ich vor ein paar Jahren in der Nähe von Wien meinen ersten Strohballen-Workshop gemacht habe, habe ich mich Jetzt wird spannend, jetzt wird spannend. in Strohballenbauten verliebt. Also Strohballen können, aber das ist auch, können sowohl nur aus Strohballen errichtet werden. Das kommt dann darauf an, wie hoch, also wenn es nur ein Stockwerk ist oder 1,5 oder so. Aber man kann auch Stroh mit Holz kombinieren, dass die Struktur aus Holz ist und das Ganze dann, die Wände nur mit Stroh gefüttert werden und mit Lehmwänden dann verputzt werden. Und das ist Also so hat man eigentlich... ja ganz früher dann, glaube ich, auch gebaut, oder? Also wenn ich mich an die Pfahlbauten hier am Bodensee erinnere, meine ich, dass ich von der Innenstruktur mal gesehen habe, dass da wirklich eben solche Holzhäuser oder Holzhütten und da war Stroh drin und Lehm. Ja. Kann das sein?
Das ist tatsächlich so. Also es ist wirklich so, weißt du, je öfter ich oder je länger ich drüber nachdenke, oder wir alle, wenn wir uns mal hinsetzen und drüber nachdenken, früher hat man gewusst, wie man zu bauen hat, ja. Früher wussten die Menschen, wo sie ihre Gebäude errichten, wie sie dem Licht der Sonne gegenüber ausgerichtet wurden, also je nach Nutzung der Räumlichkeiten. Und sie wussten auch, welche Materialien sie verwenden. Und das waren, also zu verwenden sind. Und das waren tatsächlich dann logischerweise auch oftmals Materialien, die örtlich dann auch gebunden waren, weil sie eben vor Ort verfügbar waren. Und man hat wirklich früher Man hat ja auch gar nicht die Transportmöglichkeiten früher gehabt, ne? Genau so ist es, ja. Ja. Und schau, ich weiß nicht, du kennst ja mit Sicherheit unsere Fachwerkhäuser, oder? Mhm. Also in Unterfranken oder Miltenberg, Ja, ich Aschaffenburg liebe und sie. so. Wahnsinn, oder Limburger. Also es gibt so Auch tolle Lindauer Bodensee hier hat wunderschöne Fachwerke und Narzisste. Meeresburg. Ich muss doch die Bodensee-Region ein bisschen vertreten. Ja, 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 auf jeden Fall. Also jedenfalls, die Fachwerkhäuser sind fantastisch, ja. Also ich bin begeistert jedes Mal. Das ist, und die stehen schon Hunderte von Jahren, gell? hunderte von Jahren, Hunderte genau. von Jahren, ja. Es ist Ja. fantastisch, ja. Und sowas kommt immer mehr ins Bewusstsein oder ist es verhältnismäßig teurer wie jetzt das herkömmliche Bauen? Ich sage jetzt mal diese alternative Richtung. Also ich möchte jetzt muss mal schon ehrlich sein, leider ist es so, dass es ist ja mehr Handwerk damit auch verbunden, ja. Mhm. Und es ist tatsächlich so, dass dir, wenn du auf nachhaltige Bauten umschwingst, Mhm. entweder du kannst das, wie in verschiedenen Ländern, das geht aber nicht überall, größtenteils auch mit selbst bauen, ja, wo du das Handwerk dann ein bisschen reduzierst. Aber ansonsten ist es im Grunde gleich und es kann teilweise auch ein bisschen teurer werden. Also es kommt natürlich darauf an, wie der Baustil ist. Ja, wenn du jetzt einen normalen Durchschnittsbau machst, würde ich sagen, kommt es fast aufs Gleiche raus. Es gibt in Deutschland wirklich eine ganz große Bewegung zurzeit und das finde ich fantastisch, was Super. Lehmbauten angeht, vor allen Dingen im Norden. Und es ist so schön zu beobachten, wie viele Menschen sich zusammentun und sich auch informieren, wie sie ihren Bestandsbau jetzt sanieren könnten, durch Lehmputz oder verbessern könnten. Gesundheit. Das mag gerade nicht kommen. Danke, aber es muss wahr sein. Wenigstens ist es wahr. Genau. Und also es tut sich einiges. Was die Kosten angeht, kommt es wirklich darauf an, wenn man jetzt sagt, okay, ich möchte jetzt doch ein tolles, stylisches Haus und kann es schon wirklich sein, dass es auch manchmal mehr kostet. Also ich weiß es nicht. Da bin ich wahrscheinlich zu sehr in der herkömmlichen Denke drin, wenn ich mir vorstelle, mein Haus wäre nur mit Strohballen und Lehm und es würde da mal so richtig rappeln und winden, ob es das halten würde. Das hält schon. Also ich Hält meine, das wirklich? ja, du hast ja, wir haben es ja gerade gesagt, es gibt ja auch diese Fachwerkhäuser, die sind ja damals auch Ja, schon wenn 30 Holz Jahre. dazwischen ist, aber weißt, wenn du sagst, ein Strohballenhaus, da stelle ich mir jetzt vor, ein Strohballen und nochmal ein Strohballen und nochmal ein Strohballen und dann mache ich ein bisschen Lehm hin, Mhm. dann hätte Nee, ich also du Angst, hast dass ja, mir also das wenn du jetzt wirklich, nee, wenn du jetzt wirklich die Strukturen, also ich habe einmal von diesen lasttragenden Strohballen gesprochen, aber da kommst du auch nur auf eine bestimmte Höhe. Und dann gibt es eben diese Kombination, wo du die Mhm. Struktur, die Statik hast du über Holz eben erfüllt und dann wird Ah, es okay. gefüllt mit Mhm, okay, Strohballen, ja. okay. Mhm. Und Ja. dann wird es natürlich noch ja, mit Lehmbauplatten etc. wird es dann auch noch gefestigt. Aber es gibt tatsächlich schon, in Österreich machen sie da ganz viel. Auch die Uni Wien hat da für Dubai, für diesen, wie heißt das denn nochmal, für die Expo in Dubai hatte die ja ein Studium gemacht, wo es wirklich auch über 6 Stockwerke hatte, Ach was. aus Holz und Strohballen, ja. Und Mhm. in Wien gibt es auch verschiedene Bürogebäude schon aus Strohballen. Ach, spannend, ja. Ja, in Und Frankfurt auch.
Also Entschuldigung, wenn ich dich nochmal unterbreche, weil die Leute denken eben immer, das ist nicht so üblich, aber Ja, in Frankfurt haben sie auch das allerdings kombiniert mit Betonplatten. Also die Wände sind aus Stroh und wie sagt man dann, die Decken die Stockdecken dann. Mhm. sind aus Beton, ja. Jetzt haben sie in Frankfurt auch ein Gebäude errichtet, ja. Es kommt Spannend. immer mehr, ja. Und du hast gesagt, dass du Expertin auch für so Retreathäuser bist. Hm. Ist da tatsächlich auch hier so ein Umdenken da, dass speziell solche Rückzugsorte eben so ökologisch sind? Das ist genau der Punkt, wo ich eben angefangen habe, mich zu fragen, warum genau bei diesem Thema, ne? Warum es Mhm. genau da hakt. Ähm, Es gibt sehr wenige, also ich mache sehr gerne eben auch Yoga-Retreats oder was auch immer. Ich bin ein sehr neugieriger Mensch. ähm, Wo du wirklich solche Bauten hast, ist in Südostasien oder in Südamerika. Die Mhm. nehmen tatsächlich ihre eigenen, also die bauen entweder aus Bambus oder eben aus Lehm. Und du merkst auch, dass diese Retreats einen ganz anderen Flair haben, ja. Also Mhm. das ist, ich Mhm. sag's jetzt mal so banal, das ist eine komplett andere Energie. Mir ist es sehr oft passiert, und das war eben auch so ein Denkanstoß, dass ich irgendwie vielleicht so ein Yoga-Retreat gemacht habe und das irgendwie von der Gebäudehülle nicht so kompatibel war, nicht so Mhm. gepasst hat Mhm. zu dem Inhalt von diesem Seminar. Habe ich noch wenige gesehen. Das Hm. heißt, das ist eine spezielle Aufgabe, die du dir vorgenommen hast. Ich finde, um ein ganzheitliches Konzept eben zu realisieren, also die Ganzheitlichkeit, gerade auch in der Architektur, sagt ja, man sollte oder verlangt eigentlich, dass man eine ganz globale Betrachtungsweise hat. Ja, das ist wie in der Medizin. Es gibt ja auch ganzheitliche Medizin. Und dann gibt es unsere ganzen Spezialisten fürs Mhm. Ohr, für das Mhm. Herz, für dies und jenes. Mhm. Und dann müssen wir halt zu 1000 verschiedenen rennen, um zu verstehen, was eigentlich der Ursprung von Ja, allem ist. okay. Mhm. Mhm. Und so ist es beim Gebäude genauso. Also es geht um die Energie des Ortes, es geht um die räumliche, wie sagt man dann, Zusammenstellung, es geht um die Nutzung der Materialien, aber es geht auch um das, was das Gebäude füllt. Und wenn ich jetzt da ein Seminar über Ayurveda halte Mhm. und die Hülle aus Beton besteht und vielleicht quadratisch rechteckig ist, Mhm. Mhm. dann passt da was nicht zusammen. Mhm. Und wenn Mhm. wir jetzt sagen, in jeder Materie ist Energie enthalten und alles schwingt, das Mhm. heißt, die Mhm. Wände schwingen mit unserer Energie, dann kann das nicht zur Perfektion Mhm. erreichen. Absolut. Mhm. Ja, Mhm. und genau, darum geht's. Spannend. Du, und sag mal, was sind es für Privatmenschen, die zu dir kommen oder kommen die zu dir oder wie kommt man zu dir? Wie wird man auf dich aufmerksam? Weil das ist ja nicht unbedingt, wenn ich jetzt einen Architekten suche, dass ich unter ganzheitlicher Architekt suche, oder? Weil ich wusste das vorher auch nicht, dass es ganzheitliche Architekten gibt. Hm. Also ich nehme dir mal kurz vorweg, dass ganzheitliche Architektur gibt es schon sehr, sehr lang. Sie ist nur in Vergessenheit geraten. Mhm. Also ich habe jetzt kürzlich erst wieder mit einer Dame gesprochen und war total begeistert, weil sie das eben wusste und wir haben uns lange über das Thema unterhalten. Ähm, Es gibt, du kennst Ayurveda, oder? Mhm. Also in der indischen Kultur gibt es diese Vastu-Architekturlehre. Und das ist die älteste holistische Architekturlehre, die es gibt. Die ist Mhm. ca. Mhm. 5000 vor Christus ist die schon Oh, wow. entstanden. Ja, Aha. ja. Und ist ähnlich zu vergleichen mit Feng Shui bei den Chinesen. Mhm. Ähm, also so viel dazu. Diese Holistik, die gibt es schon sehr, sehr lange, aber das ist irgendwie in Vergessenheit geraten, wie viele andere Dinge auch. Ja.
Ja, Und ja, ich glaube einfach durch das, dass die Menschen immer mehr so in den Materialismus, dem Materialismus verfallen sind, ist ja, quasi diese energetische Ebene immer weiter in den Hintergrund gekommen und muss ja immer alles schneller, besser, billiger sein. Und deshalb ist ja auch das ganze Kunsthandwerk, da ist ja auch fast nichts mehr da. Individualität ist ja selbst in der Kleidung nicht mehr wirklich da, ja. Und das zieht sich ja. einfach durch, ja. Wir sind quasi wie so Standardprogramme geworden. Du, ich bin neulich, wir haben hier so eine Obstplantage hier hinten am Haus, da bin ich spazieren gegangen und jetzt im Herbst oder im Winter, wo alle Blätter weg sind, da siehst du das, wie die Bäume, tak, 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 tak. Und dann dachte ich, das ist wie bei Menschen. Die sind wirklich in Reihe und Glied und keiner aus der Reihe fallen, keiner individuell, sondern alle tragen die gleichen Früchte, alle werden gleich gegossen, alle kriegen das gleiche Futter, also die gleichen Nährstoffe. Ähm, Da ist kein Baum irgendwie so richtig individuell oder schräg oder, weißt du, so knorrig oder so, sondern die haben gar keinen Raum, sich zu entwickeln. Und so, denke ich, ist der Mensch eben auch geworden. Und ich freue mich auch über die Bewegung, wo es jetzt wieder zurückgeht. Ich merke es ja auch in meiner Branche, dass Menschen einfach wieder suchen, wie kann ich mich alternativ, also ich komme ja ursprünglich aus der Medizin, wie kann ich mich alternativ quasi gesund erhalten? Wir hatten ja gestern die wunderbare Cordula da, wo es um Stoffwechselaktivierung geht, ja, auf einer rein natürlichen Ebene. Und da bin ich natürlich voll zu haben. Und dieses Bewusstsein, dass wir mit der Natur, wir sind ja ein Teil der Natur, dass wir mit der Natur leben sollen, die Rhythmen der Natur aufnehmen sollen. Ich glaube, dann kommen wir auch wieder mehr zu uns selber, mehr zu der Intuition und natürlich dann auch wieder mehr an das Wissen ran. Und ja, ich muss eigentlich gar nicht großartig fragen, aber ich frage trotzdem, wie verbindest du Spiritualität denn mit deinem Business? Ähm, also es gibt so bestimmte Floskeln, die man oft benutzt, oder? Wie jetzt, wenn ich jetzt irgendwie was anbiete, weiß auch nicht, irgendeine Kur anbiete oder so, Mhm. dann schreibt man immer diese Floskel für Körper, Geist und Seele. Mhm. Und das ist ja eigentlich schon die Antwort. Also wir leben auf 3 verschiedenen Ebenen. Auf der physischen Ebene, wir leben auf der geistigen, mentalen Ebene, oder? Also wir kommunizieren, sagen wir mal, mit der physischen Ebene, dem Körper, wir kommunizieren mit der geistigen, mentalen Ebene Mhm. und wir kommunizieren auch mit unserer Seele. Wir kommunizieren auch über übrigens unsere Schwingungen, unsere energetischen Schwingungen. Wir leben auf 3 Ebenen. Und diese 3 Ebenen sind in allen, also in allen Bereichen zu sehen. Wenn ich, wie gesagt, ein Gebäude lebe, dann kommuniziere ich in einer bestimmten Schwingung mit meinem Umfeld. Das mag die Natur sein, mögen aber auch die eigenen Wände sein. Mhm. Und das ist schon mal eine Form von Spiritualität in der Architektur, finde ich. Also Absolut, es absolut, geht ja. um einen energetischen Austausch. Und weil du jetzt von Bewusstsein des Menschen sprichst, es gibt verschiedene Bewusstseinsebenen einfach. Und ich finde eben, die Menschen, wie du es gerade gesagt hast, wir sind alle sehr stark fremdgelenkt inzwischen. Von außen wird uns irgendwas vorgeschrieben. Mhm. Jetzt ist gerade wieder der Trend, dass die Gebäude alle nur aus Glas bestehen und rechteckig sind. Und ja, und da macht man einfach mit, das will man dazu. Aber ich weiß nicht, ob sich jeder in dieser Raumform auch wirklich erfüllt fühlt, beziehungsweise auch wirklich seine Energie in dieser Räumlichkeit, die jetzt nicht von einem selbst gesucht Mhm. wurde, sondern von außen vorgegeben Mhm. wurde. Mhm. Und ohne
das selbst an sich zu testen, übernommen wurde, ob man sich da dann wirklich auch wohlfühlt. Also diese Bewusstseinsebenen, die müssten eigentlich, also wie du es gerade gesagt hast, wir müssten eigentlich an uns selbst arbeiten und unsere Räumlichkeiten, das heißt das Bewusstsein für unseren inneren Raum, das ist die erste Ebene, das Bewusstsein für unseren inneren Raum wieder so stärken, dass wir wissen, was für uns wirklich gut und schlecht ist. Das heißt, ich gehe dann in ein bestimmtes Umfeld, in einen bestimmten Raum rein und weiß, das kommt bei mir nicht gut an. Ich esse irgendwas Bestimmtes und weiß, das kommt bei mir nicht gut an und ich weiß es schon im Voraus. Und schau mal, wenn du jetzt ein Haus entwirfst, also da ist von mir aus ein Ehepaar und sagt, wir wollen bauen, hat aber vielleicht nicht diese Sensibilität und auch vielleicht nicht dieses Wissen, weil es halt einfach so im Mainstream unterwegs ist. Dann musst du ja eigentlich Persönlichkeitsentwicklung erstmal betreiben. Dann musst du ja eigentlich erstmal bewusst machen, was sie eigentlich wollen und was ihnen vielleicht sogar auch gut täte. Also die wissen ja im Vorfeld nicht, wie sich's anfühlt, sondern die müssen ja auch ein ganzes Stück weit vertrauen. Ja, also ich habe bisher eigentlich immer sehr großes Glück gehabt, dass ich großes Vertrauen meiner Kunden hatte. Ich bin inzwischen aber tatsächlich so weit, dass ich glaube, dass das so nicht passt. Alles Vertrauen ist wunderschön und gut. Aber ich habe in letzter Zeit des Öfteren versucht, über dieses Thema zu sprechen und auch über die Spiritualität jetzt nicht so direkt in dem Sinn, dass es nicht, oftmals schreckt man die Menschen ab, weil sie einfach damit was assoziieren. Ja, ja, wir hatten es Ja? immer wieder bei unseren Diskussionen oder Gesprächsrunden. Immer wieder kommt das Thema Spooky, Spooky, Spooky. Ja. Ich bin mal gespannt, wie viele Jahrtausende es noch dauern wird, bis dieser Spooky-Gedanke mal draußen ist. Ja, das schaffen wir schon. Jedenfalls habe ich bemerkt, dass das ist wirklich lustig, denn die Frauen, also die Ehefrauen, sind meistens sehr, sehr offen dafür. Und das sind dann immer die Vermittler zum Du Ehemann. weißt, jetzt sind wir bei einem interessanten Thema. Ich bin ein großer Fan von Frauen und ich weiß auch, dass Frauen eine große, wichtige Aufgabe im ganzen Weltgeschehen haben. Und du sagst jetzt etwas ganz Wichtiges. Ich persönlich bin zum Beispiel der Meinung, dass Frauen die Vermittlerinnen von einer Stufe zur anderen sind. Ja? Also von einer Bewusstseinsstufe zur anderen sind immer, also in der Regel, wenn die Frau wirklich noch einigermaßen ein Gefühl für sich hat und intuitiv ist, sind es immer die Frauen, die quasi an der nächst tieferen Ebene quasi, an die nächst tiefere Ebene vermitteln müssen. Und Ja. Männer, das erlebe ich auch bei uns in den Seminaren, wir haben 98% Frauen und dann vielleicht noch 1-2% Männer mit dabei. Brauche ich nicht. Kann ich schon, weiß ich schon, ne? Ist nicht so wichtig, ja. Aber dann die Frauen jetzt, wie war's? Und was hast du gelernt? Und kannst du es mal bei mir machen? Also bestenfalls läuft es dann so. Es ist interessant, was du sagst, diese Spiritualität. Ich habe ja hier in meinen eigenen 4 Wänden einen Mann, der hochgradig sensitiv ist, ja. Und es gibt eben auch diese Einflüsse, das sind halt einfach vom Zeitgeschehen her, weißt, die Handystrahlungen, WLAN ist überall. Wir haben hier den Flughafen in der Nähe oder von den Zügen oder von den Windrädern, diese destruktiven Energien, mit denen hast du dich halt einfach zu arrangieren. Aber das ist hochgradiger Stress im Körper. Und er hat eben diese Fähigkeit, wirklich diese Heilräume aufzubauen. Und das ist fantastisch, was die Menschen berichten. Also sie spüren sehr wohl den Unterschied zu vorher. Das ist ganz nett, eine Dame hat vor kurzem gesagt, da ist der Heilraum erstellt worden und dann sagt sie, dann war eine Ruhe im Haus und so weich und still war es. Sie ist zum Kühlschrank marschiert
und hat gehört, ob der überhaupt läuft. Weil sie hat ihn immer viel lauter wahrgenommen und plötzlich war alles so ruhig und so sanft und so eine Ruhe einfach im Haus. Ja? Und sie hat die Befürchtung, dass der Kühlschrank kaputt gegangen ist. Ja. Ja, aber das ist wirklich so. Also ja, ist so. Das Ja, und ist da bin total. ich einfach auch sehr dankbar, dass, ich sage jetzt mal, dass die geistige Welt diese Möglichkeit bietet und auch ja, erkennt, wie wir leiden darunter, auch krank werden durch diesen ganzen Elektrosmog, ja, mit dem wir uns da auseinandersetzen müssen. Und ja, ich wünsche mir da schon, dass da solche Vorreiter wie dich gibt, liebe Eileen, die da nach außen treten und sagen, es geht auch anders. Ja. Ja, aber weißt du, also wir stehen ja jetzt wirklich, also das ist ja nicht zu verleugnen, wir stehen ja wirklich im Augenblick vor einer Riesentransformation. Mhm. Also was die Gesellschaft angeht und das ganze Weltgeschehen. Und es ist wirklich was im Umschwung. Und wie ich es vorhin schon sagte, es gibt immer mehr Menschen, die ja wirklich sich dafür einsetzen, auch wieder nachhaltige Materialien zu verwenden. Und wenn du mal guckst, der Mensch, also ich beobachte das so gern, weil es einfach ein Thema ist, das mich total fasziniert. Die Welt der Retreats, Urlaube, sagen wir jetzt mal, ja. Es Mhm. gibt so viele Menschen, die mehr und mehr in ihre Retreat-Urlaube gehen, um Yoga, Meditation, um Mindset, was auch immer, da gibt es ja ganz viele Sachen zu machen. Der Mensch ist auf der Suche nach irgendeiner Antwort, nach irgendetwas, einem Medium, das ihn wieder in seinen inneren Ausgleich bringt, ja. In die eigene Mitte zurückfinden, ja. Ja, Weil es ist ja tatsächlich so, im Außen zerrt und zieht ja alles und schnell und so viel einfach, die ganzen Einflüsse. Und wir spüren einfach, dass wir uns quasi so Step by Step verlieren und dass das eben nicht vollständig passiert. Brauchst du diese Oasen, wo du wirklich in die Ruhe kommst, ja. ja. Und daher so ist auch das Thema bei mir entstanden, dieser Enthusiasmus, nachhaltige Lebensoasen oder Retreat-Oasen zu kreieren. Eben, du hast mich jetzt gefragt, wie machst du das dann mit deinen Kunden? Da musst du ja Mindset-Arbeit machen Mhm. oder Persönlichkeitsentwicklung. Bewusstseinsentwicklung, ja. Und Bewusstseinsentwicklung, genau. Und darum geht es ja eben. Ich muss das ja nicht selbst machen, aber diese Lebensoasen oder Retreat-Oasen brauchen wir einfach, um eben wieder uns alle zusammen wieder zu in diesen ursprünglichen Bewusstseinszustand zu bringen, ja. Mhm. Und das Mhm. ist total wichtig. Und ich glaube, dass in uns wissen wir das auch alle. Also wir sind uns dessen bewusst, sonst würden wir uns nicht immer mehr auf solche Abenteuerreisen begeben und um uns selbst zu erforschen. Das ist ja im Grunde nichts anderes, wenn wir solche Mhm. Retreat-Urlaube machen, ne? Aline, was wünschst du den Menschen, die sagen, ja, ich kann mir vorstellen, ein eigenes Haus, ein eigenes Seelenhaus quasi zu bauen. Welchen Wunsch hast du an diese Menschen? Ähm, Als allererstes, dass sie sich wirklich ihren Platz, wo dieses Wunschhaus entstehen soll, dass sie diesen Platz mit Sorgfalt wählen. Also Mhm. sich von einer inneren Stimme leiten lassen, die sie an diesen Ort zieht und wo sie das Gefühl haben, auch wenn das Gebäude noch nicht steht, wow, hier fühle ich mich richtig wohl und hier schwingt irgendeine Energie, die mir zusagt. Das wäre der erste Wunsch. Ja, Und ja. ja, also das ist total wichtig, dass man den richtigen Ort wählt. Da Ähm, möchte ich gerade eine kleine Geschichte erzählen. Oh je, das war schlimm. Wir haben ja 25 Jahre im Allgäu gewohnt und irgendwann war die Idee da, also wir haben quasi in so einer Talsohle drin gewohnt, aber ich bin so ein Freund von Weitsicht und Fernsicht und ich wollte die Berge sehen. Und dann war ein Haus zu verkaufen aus einer Konkursmasse und das war optisch nach Plan, dachte ich, wow,
mit Swimmingpool am Waldrand, wunderbare Bergsicht, ein bisschen abseits, Ruhe, groß, schön, auch mit Holz und auch schön Glas. Also ich liebe ja dieses Licht. Und dann bin ich da hingefahren und gesagt, das ist das. Wow, das ist das Haus. Vom Preis her, das müssen wir irgendwie hinkriegen. Und dann habe ich meinen Mann am Abend dann, sage ich so, und jetzt fahren wir an das Haus und jetzt gucken wir uns das an. Ich habe schon innerlich getanzt, dass das mein neues Haus sein wird. Und er läuft dieses Grundstück ab und sagt, geht gar nicht. Das geht einfach gar nicht. Dann sage ich, warum nicht? Und dann sagt er, hier, genau da, wo der Pool ist, da ist ein energetisches Loch. Und dieses Loch, er macht ja fremdenergetische Reinigung, dieses Loch kriege ich nicht, das kriegen wir nicht quasi gestopft. Es ist wirklich ein schwarzes Loch, das in die, ich sage es mal mit meinen Worten, das in eine Art Unterwelt führt. Ja? Und dann sagt er, du musst dich nicht wundern, das Haus ist zweimal zum Verkauf gestanden. Das erste Mal war es ein Zahnarzt, da ist er verstorben. Die haben das Haus gebaut und ist verstorben. Dann ist auch eine Akademikerfamilie eingezogen. Die waren 1,5 Jahre drin. Die ist die Ehe geschieden worden. Hatten große finanzielle Probleme auch. Und Andreas sagt dann, da musst dich nicht wundern, weil dieses Haus hat so, beziehungsweise das Grundstück hat so eine negative Energie, da kann niemand glücklich drauf werden. Das geht nicht. Ja. Das Haus selber war wunderschön, das Drumherum war wunderschön. Ich selber habe es leider nicht gespürt, ja, aber er hat gesagt, ja gut, wir können es schon kaufen, aber dann ziehst halt alleine ein. Naja, da braucht auch kein Haus dazu. Ja, Ja. darum glaube ich dir das Aber absolut, ja. ja, das ist schon wirklich wichtig, ja. Also ich persönlich bin da auch sehr sensibel. Mir ist es auch in Urlauben schon passiert, dass ich vielleicht, ich weiß nicht, ich bin irgendwann mal in Tibet in Lhasa gewesen und habe da in so einem, in der Nähe jetzt fällt es mir nicht ein, ist jetzt auch egal, im Zentrum von Lhasa habe ich da übernachtet. Und also das war spooky. Ich konnte die ganze Nacht nicht schlafen, weil ich das Gefühl hatte, hier ist irgendeine Feier im Gange oder so. Also nee, es gibt es wirklich. Und ich sage ja, also es gibt Menschen, die sind sensibler und andere, die spüren es vielleicht weniger, aber grundsätzlich die Energie, hatten es ja vorher, jedes Material hat eine bestimmte Energie und Ausstrahlung und das ist auch so mit der Örtlichkeit. Also, und es kommt auch darauf an, oder wie liegt die Sonne, wann kommt weißt du, es gibt Menschen heutzutage, die wissen nicht mal, wenn du sie fragst, wo die Sonne aufgeht. Ja, nein, jetzt wirklich, das ist kein Hauptsache Scherz. hell, oder wie? Man, ja, weißt du, es ist total wichtig, auch, ich sag ja, früher hat man halt auch so gebaut, dass man dem Sonnenlauf das Haus und die Nutzung der Räume dann entsprechend geplant hat. Für den einen mag es nicht wichtig sein. Es mag vielleicht jemand geben, der lieber den Sonnenuntergang sieht, ja, aber das ist auch total spannend. Ich bin ja hier am Gardasee und ich bin auf der Seite, also ich kann den Sonnenaufgang sehen. Und auf der anderen Seite, die Seite des Venetors, die haben alle den Sonnenuntergang. Und das sind wirklich, wenn du das beobachtest, 2 Typologien von Menschen. Das ist wirklich spannend. Ja, und weißt du, und das sind alles so Kleinigkeiten, die man oft gar nicht wahrnimmt. Aber wenn man dann irgendwann mal drauf achtet, ist es schon sehr wichtig. Ja. Ja, also Ganz ich spannend. würde heute jetzt nicht unbedingt auf die andere Seite ziehen wollen, weil ich sage, für mich ist total wichtig, dass ich morgen den Sonnenaufgang habe. Am Morgen. Es wird schwierig, wenn du ein Ehepaar bist. Der eine braucht einen Sonnenaufgang, der andere braucht einen Sonnenuntergang. Ja, weißt du, ich sage ja, das ist auch so es ist wirklich eine Entwicklung des Bewusstseins. Und wenn man jetzt gar nicht sich selbst somit konfrontiert, weiß man es nicht. Aber in dem Moment, wo man bestimmte
Du hast vorhin was gesagt, was auch wichtig war, was die Kosten anging von nachhaltigen Bauten oder nachhaltigen Mhm. Materialien. Und da wollte ich noch eines dazu sagen, weil es geht nicht nur um diese Schnelllebigkeit, die wir haben, sondern es geht auch, schau mal, es gibt sehr viele Menschen, die bei Lidl, Aldi oder was auch immer einkaufen. Und es gibt aber immer mehr Menschen, die aus Eigenproduktion oder ihren Mhm. eigenen Schrebergarten haben oder so, oder die dann wirklich auf dem Markt das Gemüse kaufen. Mhm. Mhm. Und es ist schade, dass man sehr oft für all diese Qualitätsprodukte mehr zahlt als für das, was uns gesundheitlich gar nicht gut tut. Ja, und so ist es halt auch jetzt mit diesem Thema der Nachhaltigkeit. Ich kann nur jedem raten, dass er immer wieder abwägen soll, wie wichtig Mhm. ihm die Welche Gesundheit ist. Konsequenzen hat das Ganze einfach, wenn man dann ein bisschen weiterdenkt, gell? Und nicht nur Ja. bis jetzt gerade und ja. Also es ist sehr, sehr wichtig für die Gesundheit, denn es gibt wirklich, also Nachhaltigkeit ist jetzt nicht nur eine Mode oder irgendwie ein Ökotrend oder so, Mhm. das ist es Mhm. gar nicht. Es geht Nee. wirklich um gesundes Wohnen. Mhm. Es gibt, ich weiß jetzt gar nicht mehr, wie sie heißt, Senitel oder so ähnlich. Es gibt eine Schule, da gibt es auch in Südtirol ein Hotel, das ist nach diesem Protokoll errichtet worden. Mhm. Es gibt nämlich sehr hochsensible oder empfindliche Menschen, Ja. die auf bestimmte Materialien allergisch auch reagieren. Und diese Gebäude sind wirklich nach diesem Konzept errichtet worden, dass da keine Schadstoffe enthalten sind. Und in Mhm. den meisten industriell verarbeiteten Materialien sind Schadstoffe Ja, enthalten. denke Ja. ich. Mhm. Und Mhm. das ist echt wichtig und man spielt da mit der eigenen Gesundheit und ich finde, die Gesundheit ist ja schon wichtig. Das sollte man Was gut ist dein abwägen. Ziel, Eileen? Was ist dein Ziel als Architektin? Was strebst du an? Also mein Ziel, darf ich mein Wunschziel, mein Wunschziel hier mitteilen? Ich würde wirklich sehr, sehr gerne sehr viele Lebensoasen kreieren, die ja den Menschen wieder in den Einklang mit sich selbst bringen, die dem Menschen verhelfen, wirklich ein neues Bewusstsein zu bekommen. Das Und heißt, das ist für alle wichtig. Hm? Das heißt, wenn Menschen jetzt, vielleicht der eine oder andere sagt, Mensch mal, ich habe da echt Interesse, die sich vielleicht dieses Video anhören und sagen, das hört sich interessant an, ich würde vielleicht irgendwie so eine kleine, es gibt ja diese kleinen Dorfgemeinschaften oder Wohngemeinschaften, an wen können sie sich wenden? Magst du mal deine Homepage nennen? Mhm. Also ich habe jetzt tatsächlich die Homepage dem Thema auch gewidmet, meinem Herzensthema. Und die ist Cocon, also wie der Cocon, COCON, Mhm. minus bei minus eileen-meyer.com. Okay, die schreibt mir Da nachher kann man, da unten rein. Gell, und dann mhm. kann man sich mit dir verlinken, kann man ein Gespräch mit dir. Ich denke, du hast einfach auch so Erstgespräche, die du machst oder so Informationen oder machst du auch Webinare so in diese Richtung, wo die Leute sich informieren können. Noch nicht, aber das wird bald kommen. Aber es Wetter. gibt tatsächlich, ja, Mhm. aber es gibt tatsächlich diese Einzelgespräche, die man buchen kann, Ja, Informationsgespräche, die man über okay. die Homepage auch buchen kann, ja. Ja, Ja. super. Eileen, spannend. Ich bin gespannt, wenn ich zu dir nach Italien komme. Du wirst mir garantiert dort ein Haus zeigen können, wo du sagst, guck mal, das ist genau so, wie ich mir das vorstelle. Und bin gespannt, wie sich es dann anfühlt. Ich würde ganz gerne am Gardasee ein nachhaltiges Ayurveda-Zentrum nach der Ayurveda-Lehre realisieren. Und du wirst sehen, das schaffen wir schon noch auch. Also ich finde den Gardasee, der hat eine ganz, ganz besondere Energie, ja. Und das würde dem Gardasee gut ins Gesicht stehen. Das würde ihm gut tun, ja. Ja, Das absolut. heißt, eigentlich brauchst du einen Investor Mhm. oder mehrere Investoren, die das quasi subventionieren. Mhm. Und du könntest das konzipieren. Ja, Mhm. ja, ja.
Es gibt ja hier sehr viele, der Gardasee ist ja wirklich sehr schön. Hat eine wunderbare Natur und bietet sehr, sehr viel an. Wie du sagtest, es herrscht hier eine ganz bestimmte Energie. Mhm. Und ich kann mir das so richtig bildlich vorstellen, wenn man hier so ein Zentrum hat, das unter diesem Stern entstanden ist Mhm. und da dann wirklich Seminare hält zu dem Thema oder zu dem Thema Holistik oder Ganzheitlichkeit. Also grundsätzlich, ja, Da das wäre ich kriegen wir auch noch hin. definitiv mit dabei in diesem Seminarzentrum oder in Ja, diesem Haus, ja. Ich drücke ja. dir ganz fest die Daumen, ihr Lieben, wenn ihr die Eileen in irgendeiner Form unterstützen könnt mit diesem fantastischen Traum, den sie hat. Und ich denke, so wie ich die Eileen kenne und diesen Biss, den sie hat, wird sie das auch umsetzen. Vielleicht nicht heute und vielleicht auch erst nicht morgen oder übermorgen, aber sie wird es definitiv hinkriegen. Ich freue mich drauf, Eileen. Vielen Dank, dass du heute mit da warst. Und morgen, ja, da geht es ziemlich natürlich weiter. Morgen werden wir eine interessante Dame da haben. Da geht es um Therapie mit Thron. Und da dürfen wir uns schon drauf freuen. Um 20 Uhr wieder hier im Facebook Live. Und wenn du Interesse hast, liebe Zuschauer, Zuschauerin, dann kannst du dich gerne auch bei mir in meiner Facebook-Gruppe Female Leadership, da sind lauter Unternehmerinnen, die spirituell ausgerichtet sind und die Füße auf dem Boden haben, also nicht spooky sind, sondern richtig vernünftige Damen und Damen, ja, wollte gerade sagen, und Herren. Und da darfst du dich gerne melden unter Female Leadership. Ich freue mich auf jeden, der mit dabei ist. Und in diesem Sinne wünsche ich euch allen jetzt einen wunderbaren Abend. Eileen, Grüße nach Italien und Danke, danke, dass du liebe, da warst. liebe Monika, von ganzem Herzen, herzlichen Dank, dass du mich eingeladen hast. Das war mir eine Ehre. Und vielen Dank auch an alle Zuschauer, die sich die Zeit genommen haben, uns heute zu lauschen. Es war auf jeden Fall eine sehr spannende Geschichte. Eileen, ich danke dir. Ciao. Danke dir auch. Tschüssi.